Psst, hier macht es sich einer richtig gemütlich, denn es ist Schlafenszeit. Doch noch ist die richtige Position nicht gefunden. Vielleicht so? Nee, auch nicht. Lieber so. Waschbären sind nachtaktiv und schlafen gerne tagsüber. Und da kann es noch so eng sein. Dieses Video geht gerade mit über 1 Million Views viral bei TikTok. Dieser Waschbär lässt es sich so richtig gut gehen beim Schlafen. Oh, da sucht ja doch einer einen Platz zum Schlafen. Nee, der hier ist besetzt. Das sieht zwar nicht gemütlich aus, doch ist hörbar erholsam. Na dann, auf eine gute und erholsame Nacht.